222. Kapitel. Jesus in Magdala und die zweite Begegnung mit Magdalena. Die Apostel sind nun vollzählig um Jesus geschart. Im Grase sitzend, im kühlen Schatten einiger Bäume, am Ufer eines Baches, essen sie Brot und Käse und trinken dazu frisches, klares Wasser aus dem Bach. Ihre staubigen Sandalen deuten darauf hin, dass sie schon einen langen Weg hinter sich haben, und die Jünger hegen vielleicht nur den einen Wunsch, sich im frischen hohen Gras auszuruhen. Doch der unermüdliche Wanderer ist nicht dieser Ansicht. Sobald er glaubt, dass nun die größte Hitze des Tages vorüber ist, steht er auf, geht auf die Straße und hält Ausschau. Dann wendet er sich um und sagt einfach: »Lasst uns gehen!« Als sie zu einer Wegkreuzung kommen, an der sich 4 staubige Feldwege vereinigen, schlägt Jesus ganz entschieden den ein, der in nordöstliche Richtung führt. Petrus will wissen: »Kehren wir nach Kapharnaum zurück?« Jesus antwortet nur: »Nein.« Petrus, der es unbedingt wissen will, drängt: »Dann nach Tiberias.« Jesus hierauf: »Auch nicht.« Petrus weiter: »Aber dieser Weg führt zum Galiläischen Meer. Und dort liegen Tiberias und Kapharnaum.« Jesus antwortet mit einem halbernsten Gesicht, um die Neugier des Petrus etwas zu befriedigen: »Aber auch Magdala liegt dort.« Petrus antwortet: »Magdala? Oh!« Petrus ist ziemlich entsetzt, und daraus schließe ich, dass diese Stadt keinen guten Ruf genießt. Jesus sagt: »Nach Magdala, ja, nach Magdala. Hältst du dich für zu anständig, um diesen Ort zu betreten? Petrus, Petrus, mir zuliebe wirst du nicht nur die Stätte des Vergnügens, sondern wahre Wolfshöhlen betreten. Christus ist nicht gekommen, um die Geretteten zu erretten, sondern um die Verlorenen zu erretten. Und du wirst deshalb Petrus, der Fels oder Kephas sein, und nicht Simon. Hast du Angst, dich zu verunreinigen? Nein, nicht einmal diesem hier wird es schaden. Siehst du?« Und er deutet auf den noch sehr jungen Johannes. Dann sagt Jesus weiter: »Nicht einmal diesem hier wird es schaden, denn er will es nicht. So wie auch du es nicht willst, und deine Brüder und der Bruder des Johannes es nicht wollen. Wie niemand von euch es jetzt will. Solange man es nicht will, nimmt man keinen Schaden. Aber es ist notwendig, mit Kraft und Beharrlichkeit nicht zu wollen. Kraft und Beharrlichkeit erlangt man vom Vater im aufrichtigen Gebet mit dem Vorsatz, die Sünde zu meiden. Nicht alle werdet ihr später so zu beten imstande sein. Was sagst du, Judas? Traue dir nicht zu viel zu. Ich, der ich Christus bin, bete immerfort um Kraft gegen Satan. Bist du denn mehr als ich? Der Stolz ist die Ritze, durch die Satan eindringt. Sei wachsam und demütig, Judas. Matthäus, du kennst diesen Ort gut. Sage mir, ist es besser, auf diesem Weg hineinzugehen, oder gibt es einen anderen? Matthäus antwortet: Es kommt ganz darauf an, Meister. Wenn du in das Magdala der Fischer und der Armen gehen willst, dann ist dies hier der richtige Weg. Denn hier kommt man in die Vorstadt, wo das einfache Volk lebt. Wenn du aber dorthin gehen willst, wo die Reichen sind, was ich zwar nicht annehme, aber ich sage es dir, um eine umfassende Antwort zu geben, dann müssen wir nach einigen 100 Metern diese Straße verlassen und eine andere einschlagen, denn die Häuser der Reichen liegen auf halber Höhe und wir müssen zurückgehen. Jesus sagt darauf: Dann werden wir zurückgehen, denn ich will in Magdala das Wohnviertel der Reichen aufsuchen. Was hast du gesagt, Judas? Iskariot antwortet: Nichts, Meister. Schon zum 2. Male innerhalb kurzer Zeit fragst du mich, doch ich habe nicht gesprochen. Jesus darauf: Mit den Lippen nicht, aber in deinem Herzen hast du gesprochen. Du hast in deinem Geist, in deiner Seele gemurrt. Man braucht nicht einen anderen Menschen als Gesprächspartner, um seine Meinung zu sagen. Vieles sagen wir zu uns selber, aber nicht einmal in seinem Inneren soll man murren oder verleumden. Die Gruppe geht schweigend weiter. Die Hauptstraße mit ihrem Pflaster
aus viereckigen, handbreiten Steinen beginnt nun städtischen Charakter anzunehmen, und auch die Häuser inmitten üppiger, blühender Gemüse- und Blumengärten werden immer reicher und schöner. Ich habe den Eindruck, dass das elegante Magdala für die Palästinenser eine Art Vergnügungsstätte ist, wie gewisse Städtchen an unseren lombardischen Seen, zum Beispiel Stresa, Gardona, Palanza oder Bellagio. Unter den reichen Palästinensern sind auch Römer, die sicher von anderen Orten wie Tiberias oder Caesarea kommen, wo sie beim Statthalter als Beamte in Stellung waren. Außerdem sind dort Händler, um die besten Erzeugnisse aus der Provinz Palästina nach Rom auszuführen. Zielbewusst geht Jesus in den Ort, als ob er genau wüsste, wohin sein Weg führt. Er geht dem See entlang, an dessen Ufer die Villen mit ihren Gärten liegen. Ein Chor weinender Stimmen dringt aus einem vornehmen Hause. Es sind Frauen- und Kinderstimmen, und eine durchdringende Frauenstimme übertönt alle anderen mit ihren Rufen. »Sohn, Sohn!« Jesus wendet sich um und sieht seine Apostel an. Judas tritt näher. Jesus gebietet, nicht du, Judas. Du, Matthäus, geh und erkundige dich. Matthäus geht und kommt zurück. Er sagt, eine Rauferei, Meister. Ein Mann liegt im Sterben. Ein Jude. Der Angreifer ist geflohen. Es war ein Römer. Seine Frau, die Mutter und die kleinen Kinder sind herbeigeeilt. Aber er stirbt. Jesus hierauf, lasst uns gehen. Sie betreten durch die offenstehende Türe eine lange, geräumige Vorhalle, die zu einem schönen Garten führt. Es scheint, dass das Haus durch eine Art gedeckten Säulenhof aufgeteilt ist, in welchem viele Pflanzen in Gefäßen, Statuen und fein gearbeitete Möbel stehen. Auch gibt es eine Art Wintergarten. In einem Zimmer, dessen Tür zur Vorhalle offen steht, befinden sich weinende Frauen. Jesus geht ohne Zögern hinein, jedoch ohne seinen gewohnten Gruß zu entbieten. Unter den anwesenden Männern ist ein Händler, der Jesus kennen muss, denn kaum hat er ihn erblickt, sagt er, der Rabbi von Nazareth, und grüßt ihn respektvoll. Jesus fragt ihn, Josef, was ist vorgefallen? Der Mann antwortet, ein Dolchstoß ins Herz, Meister, er stirbt. Jesus fragt, weshalb? Eine graue und ungekämmte Frau, die neben dem Sterbenden kniet und seine schon leblose Hand hält, steht auf und kreischt mit den Augen einer Wahnsinnigen. Ihretwegen, ihretwegen, sie hat ihn verhext. Für ihn gab es keine Mutter, keine Frau und keine Kinder mehr. Die Hölle soll dich haben, du Teufelsweib. Jesus erhebt seine Augen, und sein Blick folgt der Hand, die zitternd anklagt. In der Ecke, gegen die tiefrote Wand gelehnt, erblickt er, schamlos gekleidet und anstößiger denn je, Maria von Magdala. Die Hälfte ihres Körpers ist sozusagen unbekleidet, denn ihr Oberkörper ist in eine Art feines Netz aus sechseckigen Maschen gehüllt, das mit etwas Rundem, wahrscheinlich kleinen Perlen besetzt ist. Da sie im Halbdunkel steht, sehe ich sie nicht gut. Jesus senkt die Augen. Maria, gereizt durch seine Gleichgültigkeit, richtet sich auf und nimmt Haltung an, während sie zuvor niedergeschlagen schien. Jesus sagt zur Mutter, Frau, verwünsche niemanden. Antworte mir, warum war dein Sohn in diesem Hause? Die Frau antwortet, ich habe es dir schon gesagt, weil sie ihn verrückt gemacht hat. Sie! Jesus darauf, schweig. Auch er war ein Sünder, denn er war ein Ehebrecher und diesen unschuldigen Kindern ein unwürdiger Vater. Er verdient also seine Strafe. In diesem und in jenem Leben gibt es keine Barmherzigkeit für den, der nicht bereut. Doch ich habe Erbarmen mit deinem Schmerz, Frau, und mit diesen unschuldigen Kindern. Ist dein Haus weit entfernt? Sie antwortet, etwa 100 Meter. Jesus weiter, hebt den Mann auf und bringt ihn dorthin. Der Händler Josef sagt, das ist nicht möglich, Meister, er liegt im Sterben. Jesus wiederum, tue, was ich dir sage. Sie schieben ein Brett unter den Sterbenden
und der Zug geht langsam hinaus. Sie überqueren die Straße und betreten einen schattigen Garten. Die Frauen weinen immer noch laut. Kaum sind sie im Garten angelangt, wendet sich Jesus an die Mutter. »Kannst du verzeihen? Wenn du verzeihst, verzeiht Gott.« Um einer Gnade würdig zu sein, muss man sich ein gutes Herz schaffen. Dieser Mann hat gesündigt und wird weiter sündigen. Für ihn wäre es besser zu sterben, denn wenn er zum Leben zurückkehrt, wird er erneut der Sünde verfallen, und er wird Gott, der ihn geheilt hat, auch Rechenschaft über seine Undankbarkeit ablegen müssen. Aber du und diese Unschuldigen, er zeigt auf die Frau und die Kinder und sagt weiter, aber du und diese Unschuldigen, ihr würdet verzweifeln. Doch ich bin gekommen, um zu retten und nicht, um zu verderben. Mann, ich sage dir, steh auf und sei geheilt. Der Mann kehrt zum Leben zurück, öffnet die Augen, sieht die Mutter, die Kinder, seine Frau und senkt beschämt den Kopf. Die Mutter sagt, Sohn, Sohn, du wärest gestorben, wenn er dich nicht gerettet hätte. Gehe in dich, verliere dich nicht im Sinnen wegen einer... Jesus unterbricht die Alte und sagt, Frau, schweige, sei barmherzig, wie auch dir Barmherzigkeit widerfahren ist. Dein Haus ist durch das Wunder geheiligt, denn das Wunder ist immer ein Beweis der Gegenwart Gottes. Daher konnte ich es nicht dort wirken, wo die Sünde war. Bewahre wenigstens du dein Haus rein, wenn schon dieser hier dazu nicht fähig sein wird. Pflegt ihn nun. Es ist gerecht, dass er noch eine Zeit lang leiden muss. Sei gut, Frau, auch du und ihr Kinder, lebt wohl. Jesus hat den beiden Frauen die Hand auf den Kopf gelegt und auch den Kindern. Dann geht Jesus hinaus und an Magdalena vorbei, die dem Zug bis vor das Haus gefolgt und auf der angrenzenden Straße an einem Baum gelehnt stehen geblieben ist. Jesus geht langsamer, als warte er auf die Jünger, doch ich glaube, dass er Maria die Möglichkeit geben will, eine Geste zu machen. Aber sie tut es nicht. Die Jünger erreichen Jesus, und Petrus kann es sich nicht verkneifen, ein auf Maria gemünztes Schimpfwort in seinem Bart zu murmeln. Diese, um ihre Haltung nicht zu verlieren, bricht in ein Gelächter aus, das sich aber alles andere als triumphierend anhört. Doch Jesus hat die Bemerkung des Petrus gehört, wendet sich streng an ihn und sagt, Petrus, ich beschimpfe nicht, beschimpfe auch du nicht. Bete für die Sünder, nichts anderes. Maria bricht ihr schallendes Gelächter ab, senkt den Kopf und entschwindet wie eine Gazelle in Richtung ihres Hauses.